Hast du ein Haustier? Haustiere machen nur Arbeit, und du? Ja, also nein, ich hatte einen. Ich hatte einen Hamster. Aber jetzt nicht mehr. Also er ist gestorben. Tut mir leid, ich muss jetzt nur wirklich los. Tschüss. Kann ich dich anrufen? You left me in a hot summer night and crossed the rainbow bridge. I'm desperate and I don't wanna stay alive when you're not here. Then I fall. Entschuldigung. Ist das dein Fahrrad? Ja, habe ich gerade eben geklaut. Ich habe auch so eins. Schön für dich. Ja. Yeah. Mein Hamster ist tot. Da hast du richtig Glück, weil er nervt nämlich. Ja, weißt du, ich bin gerade ziemlich traurig tatsächlich deswegen. Willst du vielleicht meinen haben? Nein, danke. Ich glaube, das ist nicht dasselbe. Okay, ich glaube, ich muss los. Warte mal, das ist mein Fahrrad. Frag lieber nicht. Also meine Haare haben richtig viel Spliss gekriegt von der Sonne, die ist sowieso voll scheiße für meine Haut. Und ja, ich habe dann ziemlich viel Sachen probiert, so zum Beispiel Kamelmilch, aber das ist richtig überteuert und hilft gar nichts. Ja, ich habe dann auch noch Olivenöl von meiner Oma gekriegt, aber sie hat vergessen zu sagen, dass ich es halt nicht trinken soll, sondern auf die Haare schmieren. Ja, ich habe noch eigentlich einen Friseurtermin, weil ich ja auch Spliss habe. Oh, dann muss ich jetzt auch schon los, ne? Hast du kurz Zeit? Ja klar, setz dich doch. Wie geht's? Was? Wie geht's? Nicht so. Wieso, was ist passiert? Mein Hamster ist tot. Was? Mein Hamster ist tot. Nein. Doch, das war vorgestern. Also, es war ganz furchtbar. Hör auf damit, über den Tod zu sprechen. Ich möchte es nicht hören. Aber mein Hamster... Nein, ich möchte es wirklich nicht hören, Mann. Warum? Nein, ich möchte es nicht hören, Mann. Kannst du, du bist echt scheiße. You left me in a hot summer night and crossed the rainbow bridge. I'm desperate and I don't wanna stay alive when you're not here. Hey, komm. Hey. Hi. Ey, hast du es gerade gesehen? Die haben schon fast ein Tor gemacht, Mann. Ja, warum? Mann, ey, warum gibt es keine gelbe Karte? Junge, schieß doch endlich mal aufs Tor, das ist... kann ich ja noch ausrasten, ne? Ich hab jemanden verloren. Ja, dann such ihn doch. Jetzt haben sie eine Ecke bekommen, ne? Ja, wo hörst du überhaupt zu? Komm. Er ist gestorben. Na, endlich. Tor, endlich. Hast du es gerade gesehen? Nee. Das war spitze, Mann. Boah, komm, jetzt doch einen hinterher, komm. Die sind in der Unterzahl und gewinnen 2-1. Mann, komm, bitte. Warum sitzt du eigentlich überhaupt noch hier? Wegen dir haben sie ein Tor gemacht. Jetzt verschwinde ich hier endlich. Ist das dein Ernst? Was denn? Ich will das Spiel gucken. Wegen dir haben sie ein Tor gemacht, Mann. Mein Hamster ist vor einem Ja, dann geh und kauf dir einen neuen Hamster, aber geh jetzt raus. Wir waren bei dieser Busstation. Und da war dieser alte...
Zimmer und der hatte so Falten und alles. Und der fährt auf seinem kleinen pinken Fahrrad. Wie so klein. Seine Nase war genauso pink wie sein Schrott. Hat er ein bisschen Angst? Der hat nur gefurzt. Entschuldigung. Ja. Darf ich mich da hinsetzen? Ja, weiß nicht, was meine Füße dazu sagen. Komm her, setz dich. Setz dich zu uns. Mein Hamster ist tot. Er hieß Manfred. Meine Katze hat ihn geklaut. Wie ist denn deine Katze wohl? Hildegard oder so? Nein, sie hieß Bello. Bello! Wie ein Hund! Bello! Komm mal her, meine kleine Katze! Bello ist mein Freund! Mein Kind! Mein Beileid, mein Freund! Mein Beileid! Bello? Ich bin sehr sauer. Warum hast du das gemacht? Manfred war klein und hilflos. Das war echt scheiße von dir. Aber mach dir keine Sorgen, ich werd's nicht Mama und Papa erzählen. Sie denken, dass Manfred einfach nur weggelaufen ist. Aber ich kenne die Wahrheit. Und die macht mich sehr, sehr traurig. Manfred, mein treuster Freund. Du liegst unterm Boden, aber hörst mich hoffentlich gut. Ich will, dass du weißt, dass du mein treuster Freund bist und bleibst. Du warst dick und flauschig. Ich hab dich geliebt, du warst so nett und liebevoll zu mir. Danke dafür. Sein Name war Manfred, Manfred. Er war mein treuster Freund. Ich hab ihn geliebt, er war der Beste auf der Welt. Mehr als ein Haustier. Mein treuster Freund.